In dieser Nacht fiel die Grenze. Er nahm sie auf dem Bärenfell vor dem Kamin, nicht zärtlich, sondern mit einer hungrigen Dringlichkeit, die sie beide überwältigte. Es war ein Kampf um Dominanz, bei dem Elena kapitulierte, nicht aus Zwang, sondern weil ihr Körper ihn verriet. Er entlockte ihr Schreie, die nichts mit Angst zu tun hatten. Er beherrschte sie, kannte jeden Nerv, jeden geheimen Punkt. Er nahm sich alles, was sie ihm vorenthalten wollte. Es war dunkel, schmutzig und absolut berauschend. Als sie später in seinen Armen lag, schweißgebadet und gezeichnet von seinen Küssen, wusste sie, dass sie verloren war. Sie hasste ihn noch immer, aber sie war ihm verfallen.